43. Szene Stadtpark, Mittag Eine unübersehbare Menschenmenge umsteht die Terrasse des Kursalons. Ein Zeitungsausrufer Mittagszeitung, die Pärbeschlacht, der österreichische Sturmangriff Eine Dame Gott, ich bin so aufgeregt Eine Zweite Na, zeichnest du denn auch Kriegsanleihe? Die Erste Ich? Was fällt da rein? Begierig bin ich Das Publikum wird ungeduldig Ein Herr Meine Herrschaften bitte nicht drängen Ein Göttergatte Du wirst sehen, es ist ein Aufsitzer Die Göttergattin Also wenn ich dir sag, wenn in der Zeitung früh gestanden ist, der Gatte Hier hast du die Zeit, wo steht das, bitte ich? Die Gattin Na, bist du blind hier an der Spitze, noch vor dem Leitartikel? Der Gatte Auf Ehre, an der Stelle habe ich es nicht vermutet Er liest Heute Donnerstag, den 23. Mai, mittags, halb ein Uhr wird auf der Terrasse des Kursalons im Stadtpark Herr Hubert Marischka vom Theater an der Wien Jener Dame, welche das größte Opfer für die achte Kriegsanleihe bringt, einen Kuss verabreichen Also das sage ich dann voraus Du wirst mir kein Opfer für die achte Kriegsanleihe bringen, hörst du? Die Gattin Na, na, regt dich nicht auf Ich will mir doch nur ansehen Glaubst du, dass alle, was gekommen sind, gleich Kriegsanleihe zeichnen werden? Man will doch bloß sehen, der Gatte Man wird doch da sehen Du wirst sehen, es ist ein Aufsitzer Komm weg aus dem Gedräng Weißt du, was es sein wird? Ich werde sagen, ein Film wird es sein Die Gattin Ach, du möchtest einem alles vermiesen Na, und wenn es schon ein Film ist, sieht man doch auch den Marischka, wie er einen Kuss gibt Der Gatte auch ein Vergnügen, wenn es gestellt ist Ein dicker Schieber am Arm eines Mädchens trellernd Kissen es keine sind, ein schönes Kind Das Mädchen Geh auf, ist doch vom Girardi Den hab ich nie leiden können Ein Begleiter Nicht ausstehen hab ich ihn können Mein Mann ist der Daller Stimme eines Skeptikers Na, und der Dreumann ist ein Hund? Fräulein Körmendi Gott, der Marischka, ich bin so aufgeregt Fräulein Löwenstamm Ich zeichne nur Kriegsanleihe, wenn der Sturm einen Kuss gibt Fräulein Körmendi Gott, dort kommt, Fräulein Löwenstamm, der Nestlberger Ein Fäscher zu einer Funzen Gesteand, meine Gnädigste Ohne den Göttergarten Oh, ich hab für Gnädigste einen Protektionsplatz Momentl